Sauerland, Schwefel. Wenn ich Besuch bei den Großeltern war, hieß es Krieg. Im Zigarrenqualm und die geliebten Legenden. Von einer Schlacht zwischen Burgen erzähl schon, die erst ein Bund mit der Hölle entschied. Ich habe nur ihre Ruinen bespielt. Von einer Schlacht in den Bergen, von der Großvaters Narbe übrig blieb. Lustlos, los, zeig sie. Ich fragte mich und frage mich nicht mehr, woher wahrhaftig diese Narbe stammt und wann manchmal allein der Teufel helfen kann. Und lebe fern der Burgen und der Berge, wo auch die Großeltern nicht mehr zu finden sind. Dreh ich mich um, verschwimmt der Lebenslauf. In beiden Richtungen liegt ein Versteck, und wenn es qualmt, springen die Fenster auf. Fünfter Wirbel. Wir belagerten. Rasten. Errichteten Zelte über Städten. Härteten mit zigtausend Heringen das Land. Nachtrufe rauchte unter dem Ansturm der Werktage, wenn wir vom Randgrenze ernteten. Neuer Legierungen Hall. Wen störte das? Denn eines Nachts stand der gesammelte Feindesstamm, halliger, Hain verwohnter Gesichter zu zig Tausenden unter uns. Hiermit erfassten wir unsere Vereinzelung. Vielzahl in Rage. Als fünftes Ross, reiterlos, folgte Gewöhnung. Rasten wir rings ums Gesetzte, auf Umlaufbahnen von Mietnomaden und legten uns weich in die Kurven auf Suche nach
Schlaf auf nahen Planeten. Gerade Strecken sind uns nicht gegeben. Europablume im Kreisverkehr Arnsberg. Die Gartenarbeit als Krafttraining für die Gartenarbeit. Beherzige, dass du nicht härter bist als das, was du mähst, und hüte den Hals. Im Eisengarten üb Knospen und öffnen. Höher, weiter, Schwerter neben Prothesen aus den Jahrtausenden heben. Blüte auf Kopfhöhe. Wanderpokal, den der Sterne wir beloben. Mit Weitsicht füllen oder Rost und umstoßen. Weit hochsehen. Durchs Gewicht gebogen, dann wieder. Eben. Hochsehen, dann biegen, dann erheben. Hochsehen, dann biegen, dann erheben. Hochsehen, biegen, dann erheben. Hochsehen, dann biegen, dann erheben und hochsehen. Dann biegen, dann erheben, hochsehen, biegen. Dann alle Menschen werden Blüten.